Yes. Sagst du was drüber? Ja gut, die Inspiration haben wir ja eigentlich miteinander erlebt, weil wir haben ja schon ein paar Mal dürfen zu Bern spielen gell? Stimmt. Der Heimweg für uns ist ja nicht so, ja, schnell. Und es ist immer auf der Autobahn A1, ein grosser Teil. Ja, den Moment haben wir eigentlich festgehalten, gell, wenn wir dort losfahren. Aber was ich bei diesem Song extrem schön finde, er versetzt mich extrem in die Zeit, wo ich jung war, oder? Ja, weißt du, so, das Feeling, wenn ich da los, ich höre aber auch viel im Auto, weil ich muss viel Auto fahren. Wie hat die Sendung geheißen vom Schweizer Fernsehen, Motel, und weißt du, wo wirklich die Radiostimmen, ich kann dir nicht sagen, warum, aber ich sehe einfach die Lichter und alles vor mir, wenn ich das höre. Das ist eine wunderbare Nummer.